Thema heute: Digitalisierung in der Schweißtechnik. In vielen Bereichen der Technik lässt sich Digitalisierung ja heute gar nicht mehr wegdenken. Stand der Technik heute ist eigentlich, wenn Sie schon dann die Daten erfassen, dass Sie Verbräuche bestimmen können. Ja, beim Schutzgasschweißen schreiben Sie die elektrischen Parameter mit, messen Gas- und Drahtverbrauch und haben so zusätzlich dann auch noch den Energieverbrauch. Wenn Sie einen Schritt weiter gehen und dann quasi noch verschiedene Schweißarbeitsplätze oder Schweißzellen vergleichen oder auch eine ganze schweißtechnische Fertigung, dann können Sie auch Produktivitätsdaten erheben und so zum Beispiel weitere Optimierungen durchführen. Auch das würde ich heute als Stand der Technik ansehen. Was noch nicht so häufig eingesetzt wird, ist durch die Digitalisierung Qualitätsdaten zu erheben und so die Qualität zu verbessern. Was noch ganz neu ist, ist die Messung bzw. Bestimmung des CO2-Fußabdrucks in einer schweißtechnischen Fertigung. Fragen an den Weltprof? Melden Sie sich bei mir.